Schön, dass ihr beiden geschniegelt und gestriegelt seid. Die Agentur kennt jetzt alle schmutzigen Details, Kleiner. Es ist vorbei. Richtig. Außerdem gibt es Wichtigeres. Erinnerst du dich an Jade Tan? War klar, dass die wieder auftauchen. Tja, Blaine hat sie auch verkauft. Die Geheimpolizei hat sie verhaftet, als sie die Gegenwart ausländischer Geheimdienste auf Panau untersucht hat. Nach allem, was wir über dieses Regime wissen, werden sie sie foltern, ohne Fragen zu stellen. Wir müssen sie finden. Schnell. Beim Foltern sind die Jungs ganz weit vorne. Hossa, sieh dir diesen Vogel an. Hast das Equipment der Agentur sicher schon vermisst. Rico, alter Freund, er gehört dir. Eine Bergrettung. Un do sin mer flink. Gut, flink mer. Siewerichi, was is des? En russischer Hubschrauber. Geschütze, passt scho. Immer recht, wenn er ballern kann. Un wen rettet jetzt? Dieser verdammte Schwächer hat einfach kein Rückgrat. Er hatte nichts Besseres zu tun, als Tan zu verpfeifen. Und sie ist nicht nur hübsch, Rico. Sie hat auch Köpfchen. Bei unserem letzten Kontakt war ihr bereits klar, was Panay plant und wer hinter all dem hier steckt. Wir brauchen sie dringend. Glaubst du nicht, dass sie schon tot ist? Nicht, bevor sie ihr die Daumenschrauben anlegen. Du musst zu der Anlage, in der sie Tan festhalten. Stifte dort ein möglichst großes Chaos. Das müsste sie raustreiben. Denk dran, dein PDE zu checken, wenn du mal nicht weiter weißt. Chaos stiften. Mein Spezialgebiet. Bitte, kosten Jade Tan. Die scharfe Braut in Leder. Die möcht jeder hobn. Kann es sei, dass ich do dann flüchten muss, do unten mit em Auto? Hab ich so in Erinnerung. Alle Mann auf ihre Posten! Auf Posten! Ein unbekanntes Flugzeug ist im Anflug. Der Chaos-Stifter kommt. Möglicherweise feindlich. Haben die Flugabwehr, muss ich aufpassen, gell? Okay, da wären wir. Du musst jetzt so viel Schaden wie möglich anrichten. Vorsicht, Raketen! Druck. Los, raus! Wir haben Flugabwehr im Nacken. Raketen, do fliegen aber viel rum. Hey, die Dinger zerstören. Oh, mit dem Heli kein Problem, oder? Oder muss ich do rein? Rakete hat Ziel erfasst. Rakete, wir sind noch. Das war sicher teuer. Die haben fette Geschütze, Rico. Also aufpassen. Vorsicht, Trouble, oh Gott. Da hab ich schon pressiert. Rakete fliegt! Ich will noch ein bisschen Chaos stiften. Starte Rakete! Okay, Mann. Die Party steigt. Bombe schon aus, ready to fight. Komm her, du Stück Scheiße! Die Leute meist am Snipern, gell? Ich gehe rein! Ha, wir haben Tötet ihn! Der ballert nur so. Findet ihn! Ey, der werft damit, mit dem Blödsinn. Für den Ruf von Panau! Hinein, in den Ventilator. Ich gehe rein! Also ein Luftspringer. Jetzt findet ihn! Mist, ich hab kein Schussfeld! Ich sehe das Ziel! Meine Bomben! Das Problem war, Geh von der Seite! Ich weiß nicht mehr, wie es gegangen ist. Wie sprengen die Bomben? Also, draufhalten. Vorsichtig! Die Bude pfeift. Warte mal, ich leg die um. Ossa, du hast alles platt gemacht. Das nenne ich Chaos, Amigo. Und jetzt weiter. Es kommt noch mehr, was du zerstören kannst. So, dann haben wir noch da zwei. Für den Ruhm von Panau! Wer schießt denn da? Komm, da fahren wir um. Und rocken die Bude. Freunde, gib jetzt. Du Heiliger. Vorsicht, Querschläger. Passiert immer, gehen wir einfach ins Gefecht. Und eine Granate. Hier, wo der Weihnachtsbaum. Bringen wir es zu Ende. Zeit zu sterben. Was ist mit dem Ballermann? Der Berg vorhin. Jetzt werden wir alle viel Spaß haben. Ja, das Blöde is, mit der Knarre kommen wir nicht runter. Also sind wir dritten. Dicke. Weil springen kann ich nicht damit. Ich habe Feuer! Sammeln! Energy, brauchst du was? Eigentlich nix. Schnell! In Deckung! Da ist er! Da war er. So, den Depp mal wieder schlagen. Freund, der noch, wie schaut denn aus? Hat eine Bombe. Lauf, geh hinten raus. Is sie? Linke. Scheiße. Ich gehe rein. Bumm, jetzt is sie. Hier pfeift die Bude. Freies Schussfeld. Sniper vor, weg damit. Ja, da liegt alles in Trümmern. Also auf ins nächste Gebiet, hombre. Es trümmert hier, pass auf, muss ich wieder rauf. Wie viel sind das noch? Zwei, oder? Jawohl, mein Kumpel, bleib drin. Entlüftungsstation, ich komme. Geht da Straße auf schon, oder? Geht da warten. Lumpe, hast du doch. Alle verfügbaren Einheiten vorrücken. Oh, oh. In der Basis ist einer mit einem Raketenwerfer, Rico. Wer ist doch mit dem Raketenwerfer? Hol dir. Den hol ich auch zu gern. So, wie schaut der aus? Der Bombe gefällig? Oder zwei? Und die Bude pfeift. Jawohl. Okay, es klappt. Wenn's rumpelt, dann ist gut. Ich hab da ein paar Funksprüche abgefangen. Sie wollen den Stützpunkt mit Jade verlassen. Wenn du die Zerstörung fortsetzt, kriegen wir sie noch, amigo. Verlassen. Da, wenn ich fertig bin, da verlass gar nicht mehr was. Der Nummer 4 ist der Robert. Und seine Seilbahn, schön. Feind geortet! Alle Einheiten bei Sichtkontakt feuern! Hey, die Kiste hab ich eingepackt. Ich brauch Deckung, ich geh rein! Oh, Scheiße! Mir stehen jetzt Kugeln zu Kopf. Da ist der Bastard! Scheiße, er ist doch auf. Die war zu kurz. Und? Hat nicht getroffen. Hab kein freies Schussfeld. Ah, Granate! Bumm, rennt durch. Weg das. Ich nehm seine Flanke! Da! Schnappt ihn euch! Er fühlt sich versteckt. Ich geh um ihn. Da drüben! So, Nummer 4 pfeift da. Aber ich bräucht Munition. Oben doch. Die Tür ist offen, Rico. Die Party kann losgehen. Du musst in dieses Haus am Rande der Klippe. Ein Haus, was für ein Haus? Da, wir müssen die wieder oben, oder wie? So, ich muss da. Stehst zu Diensten, Kumpel. Während der Schlacht kommt da. Trifft sich ganz gut. Meine Waffenteile. 15 Stück, hau rein. Sei vorsichtig damit. Dort unten, kommen wir gleich. Ein Profi fliegt mit Fallschirm. Und da steigt die große Party. Da freu ich mich drauf. Man bräucht eine Minigun, gell? Dann war die Party ein bissel schöner. Der schießt doch. Okay, vorrücken, wir haben ihn. Feind gesichtet. Findet und tötet ihn. So, wie schaut er aus? Also vor der Haustür steh ich. Energy. Eingang. Der Krüppel da. Viel Schaden macht er nicht, gell? Feind gesichtet! Alle verfügbaren Einheiten vorrücken! Hätt ein bissel was verdient. Zur Abwechslung. Aber wir müssen eigentlich da mit. Schauen wir mal, ob du mitkommst. Schaut ja schlecht aus. Aber hallo, da is gut. Da drüben is ein Kistel, schön. Da is auch was. Sammeln! Feind gesichtet! Alle verfügbaren Einheiten vorrücken! Sammeln is das Motto. Komm, ich komm gleich wieder. Kurze Sammelpause. Vorbei. Jawohl, tät ich sagen. Mit dem Hammer des Vertrauens. Da drüben! Und wir mogen, geh doch. So, spring. Muni, Energy, die ich nicht brauch. Bis hierher und nicht weiter. Sprechen Sie ein letztes Gebet und sterben Sie durch die Hand meiner Ninja. Was bringt der Ninja? Ich hasse Ninjas. Okay, vorrücken, wir haben ihn! Ninja mit Knarren, gibt sowas. Sowieso das Ding. Komisch Ninja. Ja gut. Taugen eh nix. Billige Ninjas. Und? Wollt ihr mehr Ninja? Chinga! Sie ist nicht hier! Nimm deine dreckigen Finger weg! Is das mit Jade? Entführt von den Ninjas. Ein Drama. Heiliger Bimbam! Das ist ein verdammtes Atom-U-Boot! Und diese Regierungstypen schießen auf dich! Ja, sicher. Hat aber große Geschütze auf. Kapern Sie das Auto. Baby, komm jetzt. Fahrzeug kapern, wo is das? Hab ich da oben gedroschen. Mann. Hab ich ein Fahrzeug? Heilig. Da drüben schön. Komischer Plan. Okay, wir sind unterwegs, um euch beide abzuholen. Schnappt ihr einfach Tenn, damit wir euch mal eben ganz schnell gemeinsam einsammeln können. Sobald du sie hast, schau nach oben. Jetzt muss ich Gummi geben. Kumpel, du solltest dir Jade lieber schnappen, bevor sie das verdammte U-Boot erreicht. Komisch, na, schaff ich das? Könnte nach hinten losgehen. Wir haben Kampfhandlungen in diesem Sektor. Schee. Er ist tot. Statt den Ninja hab ich die Kisten getroffen. Heiliger Bimbam! Das ist ein verdammtes Atom-U-Boot! Und diese Regierungstypen schießen auf dich! Bumm und Vollgas. Okay, wir sind unterwegs, um euch beide abzuholen. Schnappt dir einfach Tenn, damit wir euch mal eben ganz schnell gemeinsam einsammeln können. Sobald du sie hast, schau nach oben, Kumpel. Wir haben hier was. Schickt Verstärkung. Kumpel, du solltest dir Jade lieber schnappen, bevor sie das verdammte U-Boot erreicht. Kumpel, ich hab die Kisten. Hey, falls ihr beiden nicht kugelsicher seid, solltet ihr schleunigst abhauen. Na kommt schon!